Weit, weit weg im fernen Zauberwald lebt die kleine Gute-Nacht-Fee Maluna Mondschein. Maluna Mondschein ist eine kleine Fee. Zum prickligen Hagelkörnchen, was ist das denn? Eine ganz spezielle Fee, wie man unschwer hören kann. Und ihr passieren die merkwürdigsten Sachen. Sieht aus, als wäre eine Gewitterwolke aus Versehen in Schwester Rosas Rosa-Zauber geraten. Meine sehr verehrten Fluggäste, ich darf Sie bitten, sich wieder anzuschnallen. Wir müssen den Ultra-Super-Turbo anschalten. Maluna greift in die Tasche des Flugumhangs und schleudert mit Schwung eine Handvoll magischen Feenstaub über ihre Flügel. Sie beschleunigt und macht dazu ein Geräusch wie ein startendes Rennauto. Und schon hat sie die Wattewolke erreicht. Schau nur, wer aufgeregt darunter umherhüpft. Die Schwestern Rosa Rot. Die fröhliche Schwester Rosa und die grimmige Schwester Rot. Zackig, brüllt Schwester Rot. Mach voran, Fee. Bind das Seil daran, aber ratzfatz. Maluna nimmt das Seil und wickelt es um Schwester Rot. Du sollst nicht mich an die Leiter binden, sondern das Seil an die Watte, du wunderbarste Lieblings-Gute-Nacht-Fee aller Zeiten. Genau, Maluna-Herzchen, du musst uns helfen, ruft Schwester Rosa. Flugs flattert die kleine Fee mit einem Seil in der Hand los und umschlingt die Zuckerwattewolke. Ich habe eine rosa Zuckerwattewolke erfunden, ruft Schwester Rosa glücklich. Probier mal. Einfach vollmondrund wunderbar, seufzt Maluna und zupft einen Happen nach dem anderen ab. Schwester Rot wickelt sich aus ihrer Verschnürung. Wir machen Mini-Wolken daraus und dann verkaufen wir sie. Schreib schon mal das Angebot auf das Schild, Fee. Maluna strahlt. Sie schreibt für ihr Leben gern Sachen auf. Heute super Sonder-Extra-Angebot. Eine Wolke kostet 1.000.000.000.000 Zauberwaldtaler. Zwei Wolken kosten einen Zauberwaldtaler. Kinder zahlen nix. Maluna kichert in sich hinein. Da werden sich die Kinder des Zauberwalds aber freuen. Ich träume.